Moin Moin und willkommen aus dem Miniatur Wunderland. Ich möchte mit euch in eine spannende Zeitreise gehen und zwar springen wir ins Jahr 2008. Da haben wir uns mal die Köpfe zusammengerauft und haben quasi die geteilte Stadt gezeigt. Das müsst ihr euch so vorstellen, dass wir eine kleine Fläche definiert haben, die direkt nach dem Krieg gezeigt wurde. Also letztendlich Ost- und West-Berlin direkt nach dem Krieg völlig zerstört, wie es dann aufgebaut wurde, wie sich dann Ost und West geteilt hat, bis hin zum Mauerfall. Und da kommen wir schon zum Thema. Hamburg darf dies Jahr wieder die Feierlichkeiten für den diesjährigen Tag der Deutschen Einheit ausrichten. Und da haben wir uns überlegt, da setzen wir uns nochmal wieder zusammen und bauen einfach 2 weitere Module, weil seit 89 ist doch einiges passiert. Dann haben wir uns mit Frau Dr. Bamberger-Stemmmann getroffen. Die hat das letztes Mal auch schon hervorragend begleitet. Haben das alles mal zu Papier gebracht und letztendlich haben wir jetzt hier das erste Modul, und zwar die 90er. Ein weiteres sind dann die 2000er. Und ja, alles, was auf Papier niedergeschrieben wurde, haben wir dann jetzt hier wieder versucht umzusetzen in kleine Bilder. Man kann nicht alles zeigen, dafür ist die Fläche viel zu klein. Aber so die wichtigsten Sachen. Und letztendlich ist es wieder ein total geiles Wimmelbild, in dem man ganz viel entdecken kann. Und ich möchte euch einfach mal mit auf die Reise nehmen und jetzt mit mir zusammen durch dieses Modell durchzuwandern und mal zu entdecken, ob sich jeder, der die 90er erlebt hat, wiederfindet. Ja, ich bin Sabine Bamberger-Stemmmann. Ich bin Direktorin der Landeszentrale für politische Bildung hier in Hamburg. Und über diesen Weg bin ich 2008 mit dem Miniatur Wunderland in Kontakt gekommen, weil man dort eine Serie von Dioramen zur Geschichte der deutschen Einheit bauen wollte. Ich habe damals für 7 Dioramen die wissenschaftliche Beratung gemacht. Und wie wir das gemacht haben, darüber kann ich jetzt was erzählen. Denn im Moment bauen wir gerade 2 weitere Dioramen für die Jahre nach der Teilung. Das heißt nach 1989, nämlich einmal die 90er Jahre und einmal die 2000er Jahre. Wir haben im Vorfeld, und das war vor allen Dingen erstmal als allererstes meine Aufgabe, Ereignisse und Phänomene herausgesucht, die für diese jeweils 10 Jahre von Bedeutung waren, die wir zeigen wollten, von denen wir glauben, dass sie wichtig sind, um dieses Thema Einheit, Vielfalt, Zusammenhalt oder Trennung in Bezug auf Berlin, aber letztendlich auch paradigmatisch für die deutsche Gesellschaft zeigen zu können. Das können Dinge sein wie zum Beispiel die Bankenkrise 2008. Dann Phänomene wie Fremdenfeindlichkeit oder Wiederansiedlung jüdischen Lebens in Deutschland. Aber auch Dinge wie aus dem Alltagsleben wie der Manta oder ein Biomarkt, aber auch Gedenkstätten, die an diese Zeit der deutschen Teilung erinnern und noch vieles andere mehr. Wir hatten ja bereits 7 Dioramen, wo wir eine Landschaft um diese fiktive Kreuzung herum gebaut hatten. Diese Landschaft bestand natürlich meistens aus Gebäuden. Und wir haben jetzt diese Gebäude in Anführungsstrichen modernisiert, also verändert im Hinblick auf diese 2 Jahrzehnte danach, eben in diesen 2 Abschnitten für die beiden Dioramen. Und haben entweder Beziehungen oder Ereignisse fortgeführt, die sich dort weiterhin abgespielt haben. Also zum Beispiel in unserem Wohnblock, wie sich die Menschen verändern, die in dem Wohnblock wohnen, wie sich der Wohnblock verändert und so weiter. Oder wir haben neue Ereignisse, neue Gebäude an dieser Stelle der alten Gebäude gebaut, weil wir auch die Veränderung von Stadt zeigen wollen und von Stadtgesellschaft auch zeigen wollen. Das ist die Idee. Und nachdem wir das dann alles auf großen Plänen eingezeichnet haben, haben wir das umgesetzt in die dreidimensionale Planung und die Modellbauer haben angefangen zu bauen.
Nach dem Mauerfall, ganz großes Thema ist natürlich der Konsum. Das heißt, die ganzen Westprodukte sind in den Osten rüber geschwappt. Die Ostdeutschen haben dann ordentlich eingekauft, haben sich endlich eingedeckt. Es gab viele verschiedene Marken. Das war ganz interessant. Dann reden wir hier über die Verurteilung der Grenzschützen oder der Mauerschützen. Auch das war ein ganz großes Thema, dass die alle zur Rechenschaft gezogen wurden. Es gab aber auch relativ schnell Unmut. Also es wurde dann, gab Demos gegen die Treuhand. Da wurde dann diskutiert nach dem Motto, der Westen nimmt dem Osten alles weg. Da müssen wir dann gucken. Ganz dramatisches Thema war dann tatsächlich dann in Lichtenhagen, wo dann leider Gottes Rechtsgesinnte dann angefangen haben, Häuser anzuzünden oder dann gegen Ausländer gepestet haben. Ganz dramatisches Thema. Was ganz spannend war, dass Mitte der 90er letztendlich der letzte Rote Armeesoldat abgezogen wurde oder dass die Rote Armee sich quasi aus den besetzten Ostzonen zurückgezogen hat. Dann haben wir hier drüben, kann man sehen, den Umzug quasi der Regierung von Bonn nach Berlin. Auch das haben wir gemacht. Dann für uns total alltäglich, mittlerweile gar nicht mehr wegzudenken. Das Handy ist dann aber auch erst Anfang der 90er wirklich salonfähig geworden. Oder auch, dass man das sich leisten konnte. Das waren schon irre Preise, die man damals hatte. Dann haben wir den allzeit beliebten CSD. Auch den gab es damals schon. Da wurde schon für die gleichgeschlechtliche Liebe demonstriert. Gar nicht groß gefeiert, so wie wir das heutzutage machen, sondern eher demonstriert, dass es dann auch tatsächlich anerkannt wurde. Es sind viele kleine Geschichten, also wer sich noch erinnert, großes Diskussionen, Klonen, Dolly, das Schaf, haben wir hier auch netterweise reingebaut. Es gibt aber auch Verträge, also hier oben wurde dann der 2+4-Vertrag abgeschlossen. Wir zeigen die Privatisierung der Post, die ist dann weg, das wird dann die Telekom. Dann verschwinden so langsam unsere geliebten gelben Telefonzellen, die werden wir ein Modul später gar nicht mehr erkennen. Ganz spannend war es dann für die Ostdeutschen, dass sie endlich reisen durften, und zwar dann Richtung Süden und nicht immer nur in die andere Richtung. Das heißt, es entstand ein richtiger Reiseboom. Alle Leute sind nochmal Richtung Süden weggefahren. Man hat versucht, seine ostdeutschen Fahrzeuge loszuwerden und hat sich ein schönes neues westdeutsches Auto besorgt. Kann man dann hier in diesem Straßenbild sehen, was denn so in den 90ern damals gefahren ist. In der Musikbranche sind wir so Richtung Techno-Szene abgedriftet. Die kam damals auf, ganz hohe Hochkultur. Ja, und dann letztendlich taucht ein, sucht euch selber das. Vielleicht findet ihr irgendwas, wo ihr sagt, genau das ist mein Erlebnis in den 90ern. Und dann hoffe ich, dass wir jeden abgeholt haben, eingesammelt haben und auch ein bisschen zum Rumschwelgen in alte, gute Zeiten hoffentlich und ein bisschen zum Schmunzeln. Das waren die 90er. Jetzt warte ich auf ein weiteres Treffen mit Frau Dr. Bamberger-Stemmern, weil wir dann natürlich rübergehen wollen zu den 2000ern. Das Ganze zu sehen ist dann um die Feierlichkeiten am 3. Oktober in Hamburg, so Nähe Rathaus, Jungfernstich-Alster. Ich hoffe, euch hat die Sendung gefallen. Mir knurrt jetzt der Magen. Ich esse ein Hamburger Fischbrötchen und wünsche euch einfach allen einen schönen Tag.